Vier Männer, vier kraftvolle Stimmen und eine Mission. Weltberühmte Pop-Hits klassisch zu interpretieren. Wie gut das funktioniert, zeigen die vier Opernsänger von Adoro schon seit Jahren. Doch wie läuft das eigentlich mit der Songauswahl? Jemand hat letztens gesagt, wir sind eine Listenband. Also wir haben Listen mit Songs. Ein großer Songpool, der sich so über die Jahre angesammelt hat, wo man überlegt, ja, den müssten wir mal machen irgendwann. Haus am See stand ziemlich weit oben auf dieser Liste, erinnere ich mich, und wir haben schon mal, ja, nee, geht nicht. Und irgendwann macht es einen Knack und dann läuft der Song. Dann hat man, okay, jetzt so und dann war es irgendwie schnell fertig. Aber dahin zu kommen, das hat lange gedauert. Peter Fox berühmter Song Haus am See steht auf Adoros neuem Album namens Nah bei dir neben Evergreens wie Louis Armstrongs Wonderful World und der Sportfreunde stiller Hymne Applaus, Applaus. Übrigens unter dem Stichwort Swing. Da stellt sich schon die Frage, wie aus diesen unterschiedlichen Songs ein Stil werden konnte. Applaus, Applaus. Jeder kennt diese Partyhymne, kann man ja schon fast dazu sagen. Und wir haben aber dann eigentlich geschaut, wenn wir den ganz anders interpretieren, vielleicht können wir irgendetwas an dem Song gewinnen, was so noch nicht ganz so in den Vordergrund gestellt wurde. Applaus, Applaus für deine Worte, mein Herz geht auf, wenn du das. Das ist schon irgendwie spannend, was irgendwie daraus gekommen ist. Aber gibt es auch einen Song, an den sich die vier Klassik-Jungs vielleicht nicht dran trauen? Was auf der Liste steht noch, ist ein Ärzte-Song. Und da sind wir noch auf Wunsch eines einzelnen Herrn, nämlich mich. Genau, ja, welcher? Das ist die entscheidende Frage. Welcher Song passt zu uns? Keine Ahnung, wir können ja auf einem neuen Farin-Urlaub-Album mal gucken. Er hat nämlich ein neues Album rausgebracht. Vielleicht ist da was dabei. Na, aber immerhin haben es die Ärzte ja schon auf Adoros geheimnisvolle Liste geschafft. Da dürfte es bloß eine Frage der Zeit sein, bis es heißt Adoro meets Punkrock.